Sie haben Verstopfungen? Also nein, mein Abfluss. Uiuiui, ui, da ist jemand aber erst in 2 Minuten wach. Wow, sehen Sie verpennt aus. Ich habe auch nicht gewusst, dass zwischen 9 und 5:45 bedeutet am Morgen am 7. Aber einfach ich komme. Wow, bei dem ganzen Putzmittel da drin würde man wenigstens denken, dass die Wohnung sauber ist. Ja, was geht's dich an? Hey, mach doch einmal vorwärts. Ich möchte gerne wieder schlafen. Für das habe ich 4 Jahre Ausbildung gemacht, um den Müll von anderen auszuräumen. Eigentlich muss ich dir jetzt etwas zu trinken anbieten, aber du siehst auch aus, als hättest du heute Morgen um 6 Uhr schon drei Kaffee gehabt. Und ich habe eh nichts daheim. Kein Problem, weil wenn ich noch mal einen Kaffee trinke, müssen wir nicht nur das Brünneli, sondern auch ihr WC sanieren. Ich könnte jetzt eigentlich weiter schlafen, aber ich habe Angst, dass ihr mich beklaut. Und darum stehe ich hier ganz unangenehm nur daneben. Selbst wenn ich würde klauen, nichts in dieser Bruchbude hat irgendeinen Wert. Also das ist jetzt nicht wirklich eine grosse Sache, aber ich tue einfach so, als wäre es etwas Schlimmes, weil ich habe nicht das falsche Werkzeug dabei. Ja, hört, ich habe keine Ahnung von dem, was ihr redet. Ich nicke einfach mal. Ist mir gleich, was ihr macht. Ich schicke die Rechnung dem Vermieter weiter. Ja, wenn das so ist, baue ich Ihnen auch noch die Spülmaschine aus. Lass mich raten, es braucht ein Ersatzteil, das nicht lieferbar ist. Ja, voll, Ersatzteil. Oder wie ich sage, zweimal den Weg verrechnen. Geil, also wieder zwischen 9 und 5. Ja, wir melden uns bei Ihnen, nachdem Sie sich dreimal bei uns gemeldet haben und vertröstet worden sind. Ade, schönes Tägli. Wenigstens hat er nichts geklaut. Das denken Sie.